Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Gestern ist jetzt kein Video erschienen, momentan ein bisschen im Zügelfieber, wie man im Hintergrund sieht, habe ich da ein paar Gehörtönchen, die ich muss jetzt anfangen packen, machen und tun, weil ich jetzt gerade momentan ein bisschen im Zügelfieber bin. Also am Ende Monat bin ich dann an einem neuen Örtli. Wir sind ja momentan in der Bastion stecken geblieben bei der Kleia und ich würde sagen, wir machen da einfach mal weiter, wo wir stehen geblieben sind. Quest beenden! Oh, 5 Beweglichkeit, 12 Ausdauer, 80 kritisch, 3 Tempo, ganz geile Schuhe. Und für das müssen wir unterzieht euch der ersten Läuterung annehmen. Und einfach im Großen und Ganzen sind wir nicht allzu sehr böse, dass vielleicht momentan unregelmäßig die Videos kommen bis Ende Monat, einfach bis ich dann richtig mal zügelt bin. Aber ich finde das ziemlich wichtig, dass ich mich da um meine Zügelsachen gut kümmere, dass ich dann alles packt habe und alles drum und dran. Und da geht recht gerne immer wieder viel Zeit flöten. So, wir müssen da mal etwas angüchseln, und zwar läutern. Dann nehmen wir da mal. Legt die Gewänder auf der Kiste. Oh, okay, hallo. Wir haben da ein neues Gewändli angezogen, alles klar. Dann haben wir da, was ist das? Läutet die Vesperglocken, okay. Aber wir müssen einfach da das Glöckli läuten und dann einmal da in den Kreis hinein, gehe ich davon aus. Okay, jawohl. Baden. Wir baden im heiligen Gewand. Und das ist schon gewesen. Baden im Teich. Erledigt. Okay. So lässt sich auch gut neue, schnelle Schuhe verdienen. Ah, das ist komplett schon gewesen. Ich dachte, ich bin noch in die Höhle rein. Ja, moin. Ah, ich bin bereit. In dem Fall doch noch nicht so ganz. Ah, alles klar. Nur wenige erreichen diese Prüfung so schnell. Wenn ihr besteht, habt ihr euch den Aufgestiegenen bewiesen. Ah, das ist, dann haben wir uns schon den Aufgestiegenen bewiesen. Ja, nice. Ja, nice. Okay, also jetzt gehen wir unsere Erinnerungen niedermetzeln. Unsere bösen Erinnerungen, weil wir müssen ja rein von allem sein, bevor wir dürfen eine Audienz bei der Arche bekommen. Aber liebe Kleia, du laufst mir ein Ticket zu langsam. Du laufst mir wirklich ein Ticket zu langsam. Also, so, ja. Was jetzt? Blickte in den Seelenspiegel. Ist einfach so einer. Ah, okay. Also wirklich draufstehen und einmal klicken. Dann schauen wir mal in den Seelenspiegel. Tiefer eintauchen. Versucht es noch einmal. Oh, bösartige Reflexion. Bösartige Reflexion. Und töten wir die doch schnell. Unsere bösen Gedanken vernichten. Okay, und wieso aussieht, wenn wir das bei allen drei machen? Sehe ich das richtig? Okay, let's go. Ihr müsst noch Nummer 2. Euch herausziehen. Öffnet euch dafür. Ja, ich bin ja dran. Ich bin ja dran, meine Liebe. Ich bin ja dran. Aber zuerst muss ich da meine böse Erinnerung töten. Zwei sogar. Da mal zwei Erinnerungen, vielleicht wahrscheinlich beim nächsten Mal drei. Aber es ist doch ziemlich chillig, so haben wir dann mal unsere Erinnerungen einmal ausgelöscht, die uns nerven. Wegen denen wir ab und zu immer wieder schlechte Nächte haben und nicht gut können schlafen. Da, Oh. das ist der Augenblick, den ihr überwinden Wow, ist es gerade hell geworden. Meine Augen! Ah, das ist jetzt meine gequälte Erinnerung. Ja, let's go. Erledigen wir doch die ganz kurz. Ich habe kein Ziel. Die böse, böse Erinnerung. Gut, 18'000 Leben sollten wir eigentlich gut anbekommen. So, dann unterbrechen wir mal ganz kurz. Come on, come on. Wirklich viel Spannendes sollte da nicht mehr passieren. Außer dass du stirbst. Nein, ich kann nicht an. Was, jetzt dürfen wir uns aufruhen? Okay. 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 Wir haben unsere Erinnerungen geläutert. Wieso sind wir jetzt wieder bei dem Baden? Hä? Sind wir, während wir dort in der baden sind, sind wir in so einen Traum hineingekommen? Oder ist das jetzt real gewesen, oder ist das jetzt ein Traum gewesen während dem Baden? Das ist eine gute Frage, hä? Kleia! Sag mir mehr dazu! Oder lass mich meine Quest beenden. Let's go! Womit kann ich zu Dienst? Neue Beine, nehmen wir an! Endlich bekommen wir sie! Resonierender Pfeil. Spricht mit Kallisthene. Tief durchatmen. Okay, ich weiß noch nicht, was ich darunter soll verstehen, aber die beiden, die ziehen wir uns schon mal richtig schmackhaft an. Das gibt einiges wieder mehr Schaden. Leben haben wir auch ein bisschen etwas dazu bekommen. Und jetzt müssen wir reden mit der da, hä? Mit dem Pünktli. Okay, let's go. Ich kann mir gerade sagen, ich habe keine Ahnung, wer das ist. Aber wie es aussieht, Ja, ist das. sterbliches Wesen. Ich möchte mit der Archon sprechen. Ihr kamt mit schlimmer Kunde zu uns, die ich an die Archon weitergegeben habe. Sie dankt euch für euren Dienst. Ja, bitte, bitte, Als bitte. Zeichen unseres Dankes möchte sie euch etwas schenken. Nehmt ihr es an? Okay. Oh. Let's go. Was passiert jetzt? Was passiert jetzt? Nein, was? Komme ich Flügel über? Komme ich Flügel über? Das wäre ja so nice. Oh mein Gott. Kann ich jetzt fliegen? Ich sehe nicht danach aus. Sollen wir mal das beenden? Vielleicht liegt es an dem. Geht und dient, Aspiranten. Für die Zone Möge freigeschaltet. die Archon über euch wachen. Für die Zone. Verschießt einen Resonanzenpfeil auf das Zielort der Gegner im Bereich 86 Arkanschaden zufügt und den Bereich für 10 Sekunden mit widerhallenden Anima füllt. Der Effekt lässt eure Angriffe die Sichtlinie zu Gegnern im Bereich ignorieren. Außerdem wird eure kritische Trefferchance gegen sie um 30% erhöht. Auch nach Verlass des Bereichs widerhallende Anima kann der Jäger noch 4 Sekunden lang die Sichtlinie zum Gegner ignorieren. Ich komme nicht so ganz draus. Ich hab's eigentlich. Es hat so geil ausgesehen mit diesen Flügeln. Jetzt haben wir mich eigentlich mega auf Flügel gefreut. Kehrt zur Aspirantenrasse zurück. Aber ich würde sagen, das probieren wir dann sicher mal Die aus. Archon hat nicht erwähnt, dass Aber ich tue das Kyriana irgendwie mal da dem an. Hä? Vielleicht So, glaubt es sieht, ihr es nicht. kommt viel besser, dann kann Wir ich es ja haben nur besser das Wort anklicken. eines einzelnen Aspiranten, was So, aber let's go. eigentlich Wo müssen wir? genügen sollte. Da oben wieder. Okay. Dann machen wir das doch geschwind mal schnell auf den Weg dort rauf. Und dann schauen wir die ganze Sache mal an, was jetzt als Nächstes kommt. Jetzt haben wir eine neue Fähigkeit bekommen. Soweit ich verstanden habe, können wir die nur in einer Zone einsetzen. Ich weiss jetzt gerade nicht, ob die Zone mit Zone einfach Bastion meinen und dann in einem anderen Land nicht mehr. Oder ob es wir dann dort trotzdem noch einsetzen können. Aber das müssen wir uns dann mal anschauen. Das müssen wir dann uns dann mal anschauen. Das kommt ja alles von Zeit zu Zeit. So. Let's go, noch 400 Meter. Auf unserem wunderschönen Netzdrach. So, was haben wir? Neue Gegenstände oder so etwas haben wir nämlich nicht erhalten. Ausser da unsere Faustwaffe, aber wir brauchen unseren Bogen. Wir wollen ja nicht unbedingt da mit der Faust uns gewähren. Wir haben in der letzten Folge ziemlich viel Zeit verschwendet dafür, aber neue Waffen bekommen. Aber wenigstens dafür kommen wir ein bisschen Gold über. Gut, dann müssen wir in dem Fall nochmal da zurück, wo wir ganz am Anfang waren. Da haben wir die coole Halskette bekommen, die neue. Da haben wir sogar noch eine Quest. Spricht mit Kallisthene in den Heldenrast. Nehmen wir an und da irgendwo da einen noch. Zerstört er den veränderten Wächter für Hilfsschmied Simon in der Aspirantenrast. Empfohlene Spieleranzahl 3. Für uns doch gar keine Herausforderung. Annehmen. Wir sind das Dritte. Wir sind das Dritte mit unseren Drachenvolken. Das machen wir gut. So, Quest beenden. Nice. Da haben wir schon das zweite Kapitel schon abgeschlossen. Okay. Jünger Kosmos. Trifft doch mit der Hand der Einheit am Tempel der Einheit. Okay. Die Hand von der Einheit am Tempel von der Einheit. Das ist gerade da hinten auf dem Weg, haben wir gesucht. Also die Quest, wo wir drei Spieler bräuchten. Wir könnten gerade mal schnell schauen, ob wir das anbekommen. Das sollte irgendwo gerade da sein. Da. 36'000 Leben, bringen wir das an. Komm, geh helfen. Ah Mann, schon weg. Probieren wir es mal aus. Also ich behaupte mal, mehr als sterben können wir nicht. Komm uns helfen. Troll. Lass mich nicht in den Stich. So. Wieso greift er mich an? Er soll mich einfach in Ruhe lassen. Setzt das gerade mal noch schnell ein. So, dann unterbrechen wir ihn. Die Hälfte vom Leben haben wir schon praktisch fast. Aber er greift immer wieder mich an und das ist gar nicht gut. Komm, hilf mir doch schnell. Die schauen mir immer alle so zu. Probieren wir mal das da. Wir haben verdammt wenig Leben, aber ich mache gar nichts. Dann gehen wir da noch ein bisschen mehr aus dem Weg. Komm, stunnen. Wie kommen wir denn überhaupt Schaden über? Ich muss meine Drachenfalken noch heilen. Komm, stirb! Ist das knapp gewesen. Der gerade helfen kommen. Ja, moin! Wir haben es geschafft. Erledigt. Gehen wir die Quest gerade nochmal abgeben. Gehen wir die Quest gerade nochmal abgeben. Nice, nice, nice. Ist das knapp gewesen. Ich bin völlig irritiert gewesen und das verstehe ich gar nicht. Ich habe keine Ahnung, was ich mit dem machen muss. Wahrscheinlich muss ich das dann wirklich auf den Gegner fixieren, nicht auf uns selber. Aber es hat irgendwie funktioniert. So, gesucht, veränderte Dings. Dafür kommen wir nämlich einen neuen Gegenstand über, einen neuen Schmuckgegenstand. Für das wir 31 kritische Trefferwerte bekommen und eure Zauber und Fähigkeiten haben eine Chance, eure Beweglichkeit 15 Sekunden um 62 zu erhöhen. Tönt natürlich schon mal ziemlich schmackhaft, er ist sogar noch aufgewertet worden zu episch. Was? Nice! Nice, nice, nice. Durch was setzen wir ihn? Eure Angriffe zu haben eine Chance, einen Krog zu beschwören oder auch kritisch. Wir müssen fast Krogs wegtun. Wir müssen fast Krogs wegtun. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Schade, schade, schade. Das sind Krogs gewesen. Aber es lohnt sich, es lohnt sich. Wir haben viel mehr Schaden. Dafür beschwören wir halt keinen Krog mehr. Soll ich dir schnell helfen? Sollen wir immer schnell... Nein, komm, jetzt ignorieren wir ihn. Wir sind auch alle immer ignoriert worden. Jetzt ignorieren wir die auch. Wir müssen da irgendwie da rüber. Ich hoffe, ich bin auf dem richtigen Weg. Ah, ich hätte da geradeaus rundherum können. Okay. Okay. Schade, schade, schade. Da habe ich mich ja wieder mal voll vertan. Aber es spielt keine Rolle. Dann gehen wir da schnell übers Teichli, übers Wasser. Hopp, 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 hopp. Komm, gehen wir lieber ab dem Reittier. Ich glaube, da sind wir schneller. Ich glaube, das ist der einzige Ort, wo man mit dem Reittier wirklich nicht schneller ist, und zwar im Wasser. So, nice. Irida, Hand der Reinheit. Ich habe mir etwas anderes darunter vorgestellt, aber du machst es auch, du machst es auch. Hilft den Jüngern im Tempel der Reinheit. Okay, wir müssen denen... Hilft den Jüngern. Ich gehe mal davon aus, geradeaus. Okay. Dann gehen wir den Jüngern helfen. Jetzt sind wir ein Aspirant schon. Da, auf der anderen Seite des Tempels ist das Paragon. Oh, da haben wir eine Quest noch. Die nehmen wir doch lieber gerne an. Was hast denn du für uns zu sagen? Beschäftigt euch etwas? Inspiriert 11 verwundbare Aspiranten endlich zu handeln. Okay. Könnten ein paar aufmunternde Worte gebrauchen. Also die Aspiranten könnten aufmunternde Worte brauchen. Das sind, glaube ich, die das. Aspiranten zu Hand inspiriert. Okay, let's go. Was ich tun soll. Nichts von dem, was ich tue, zählt. Keiner von uns wird je die elysische Feste erblicken. Die Archon ist verstummt. Ohne Anima sitzen wir hier fest. Wir stehen das gemeinsam durch. Ja, eure Welt endet. Ich bin sicher, die Türe wird enden. Irgendwann. Weißt du was? Wir stehen das gemeinsam durch. Darf nicht vergessen. Nice. Einen haben wir erledigt. Okay. Next one. Das kann nicht Selbst wenn ich falle, wird man mich nicht zurück nach Orbios bringen. Wir sind alle dazu verdammt, auf ewig hier zu bleiben. Es gibt keine Hoffnung mehr. Wir stehen das gemeinsam durch. Also eigentlich mal genau das Gleiche, würde ich aber sagen. Wir stehen das gemeinsam durch. Wieso ist das bis jetzt immer die richtige Antwort gewesen? Da hinten haben wir den ersten Jünger. Wir gehen mal dem Jünger helfen. Da hinten haben wir dann wieder ein paar von diesen Aspiranten. Ich werde euch helfen. Wir müssen schnell handeln. Nehmt den Klang der Werkglocke in eure Geist auf. Ah, jetzt müssen wir da wieder Geistli töten, oder? Ah, die. Okay. Okay. Wir müssen probieren noch. So, komm, überlegen wir ihn da noch mit einem Pfeil. Dass wir am rechten Fleck sind. Dann nehmen wir da am Danias Bürde vernichten. Wir sind da nämlich jemand am Läutern, hä? Okay. Der hat viel Leben, der Typ. Nice, haben wir schon abgeschlossen. Es ist vollbracht. Wie fühlt ihr euch? Leichter und klarer. Okay, dann hat es etwas wirklich gebracht bei dir. Freut mich, dir auch können zu helfen. Okay. Selbst wenn ich falle, das ist genau das Gleiche, hä? Wir stehen das gemeinsam durch. Let's go. Ich muss Nummer 3. nachdenken. Also wenn es jetzt jedes Mal die gleiche Antwort einfach ist, dann... Sind wir alle verloren? Wir stehen das gemeinsam durch. Ich spüre etwas im Porstein. Okay. Der hat meine Antwort nicht gefallen. Der hat meine Antwort gar nicht gefallen. Hilft mir doch der Nudel. Fliegt er einfach davon? Schade. Ich hab den Aspiranten zum Handeln geholfen. Oh Mann, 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 Mann. Schade, schade, schade. Ich hab gedacht, man könnte dich retten. Helft mir. Das ist etwas Neues. Okay. Dem Aspiranten steht die Wut ins Gesicht geschrieben. Es muss einen Weg geben, dieses Ritus zu bestehen. Es muss doch irgendwie gehen. Das ist alles ein Teil des Prozesses. Ihr werdet euch wieder erholen. Vertraut auf das, was ihr gelernt habt. Es hat euch bisher immer gute Dienste geleistet. Richtig, was denkt diese Aufgestiegenen, wer sie sind? Es muss einen Weg geben, dieses Ritus zu bestehen. Vertraut auf das, was ihr gelernt habt. Vergessen. Nice, okay. Es hat geklappt. Okay. Bis jetzt haben wir fast immer die richtige Antwort außer einmal gefunden. Das heisst, 8 Aspiranten müssen wir noch helfen, eine gute Antwort zu finden, wie es aussieht. Jedenfalls besser als meine letzte Läuterung. Und 2 Jüngere müssen wir noch helfen. Ich weiß nicht, was ich tun Was soll. haben wir da wieder? Ist genau, glaubst du wieder genau das Gleiche? Warum Vertraut auf das, muss ich was wir das tun? gelernt haben. Nice. Nice, nice, nice. Was haben wir da wieder einen? Ich spüre Zweifel. Die Aspiranten scheinen es kürzlich geweint zu haben. Ihr schafft das, ich glaube an euch. Jeder, der hier durchlebt, das, was ihr werdet es überstehen. Ihr habt wahrscheinlich recht, gebt einfach auf. Ihr schafft das, ich glaube an euch. Nein, ist das die falsche Antwort gewesen? Oh mein Gott, das ist die falsche Antwort gewesen. Wieso? Wir haben doch jetzt so sehr an ihn geglaubt. Schade, schade, schade. Wo sind denn die nächsten Jünger, die mir helfen müssen? Nicht richtig sein. Denkt, ein Teil Prozesse werdet euch wieder erholen. Ich nehme mal das da. Bitte. Geht nicht. Wieder falsch. Wieso? Wieso ist denn das wieder falsch? Ich bin im Fall nicht so gut mit Menschen reden, wie man merkt. Jägerli! Oh Jägerli! Sind wir alle verloren? Ich sage, sie müssen aufgeben, wer ich bin, um Krianer zu werden, aber ich mag mich. Oder haben sie recht? Muss ich wirklich alles aufgeben? Das ist ein Teil des Prozesses. Ihr werdet euch wieder erholen. Vertraut auf das, was ihr gelernt habt. Es hat euch bisher immer gute Dienste geleistet. Oder richtig? Komm, probieren wir das da. Ich muss nachdenken. Nice, das hat funktioniert. Okay, da vorne wartet der nächste Jünger von uns, aber jetzt reden wir noch zuerst mit dir. Nicht loslassen. Wir nehmen nochmal das da. Nice! 10 von 11. 10 von 11 haben wir. Komm, machen wir gerade 11 von 11. Da hinten liegt noch einer, da können wir den Jüngeren helfen. Ich kann nicht loslassen. Wir stehen das gemeinsam durch. Direkt das antworten, ich glaube, das ist wieder das Gleiche. Nicht! Gibt es keine Hoffnung? Jetzt probiere ich aber das da mal aus. He? Jetzt probieren wir das mal aus. Wow, aber wir machen den Bösen schon mit dieser Fähigkeit, hä? Alles voller Krieg gewesen. Aber 11 von 11, es hat trotzdem zählt. So, dann helfen wir der Jüngerin Helene. Sag mir, wie ich helfen kann. Für euch ist es noch nicht Zeit. Danke, Schweizer. Ich denke, diese Erfahrung dürfte auch auf euch. Oh mein Gott. Ihr werdet sehen, dass ich alle Erinnerungen, die uns zurückhalten, gewaltiger Natur sind. Okay. Ich muss sie da irgendwie anklicken. Das ist seine Bürde. Deine Verwandtschaft, okay. Eine leichte Berührung wird diese Bilder auflösen, Schweizer. Das machen wir, haben wir gerade gemacht, ja. Okay, okay. Kalitos Brüder. Löschen wir jetzt seine Erinnerungen aus, oder wie? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Noch stärker sind die im Krieg geschmiedeten Bande. Dieser Akolyt hat einen schweren Konflikt an der Seite seines Volkes gekämpft. Kalitas Brüder, schon wieder. Am allerstärksten sind die Familienbände. Sie sind sehr schwer zu vergessen. Also eben, man muss wirklich vergessen. Wir löschen eigentlich gerade seine Erinnerungen aus. Braucht ihr einen? Der hat nur Brüder. Leck, hat der viele Brüder? Ah, Bürde, nicht Brüder. Kalitos Brüder. Ah, Mann. Ich habe mich voll verlesen. Ganz ruhig, wir werden es später erneut versuchen. In dem Fall hat es nicht versucht. Funktioniert. Seid ihr noch bei uns? Ich denke schon. Ruht euch nun aus. Ihr müsst gerade viel durchstehen. Macht das, macht das. Ich gehe jetzt mal schon zum nächsten Kreis. Das wäre da unten. Ich an meine Familie, aber sie würde mich nicht mehr erkennen. Ich hoffe, wenn ich an der Reihe bin, läuft es besser. Ja, ich drücke den Daumen. Ich drücke den Daumen. Eilen euch voraus. Beginnt mit der Läuterung. Ich bin bereit. Reinheit. Was müssen wir das mal machen? In allen Dingen. Der mächtige Klang der Vesperglocke wird sie hervorbringen. Okay. Von wem? Von der Ernise? Ja, voll, von der Ernise. Ernises Bürde, leck, ist das ein guter Dämon. Kann ich den nicht töten? Kann ich bei eurer Meditation helfen? Schluss damit, ich werde den Pfad nicht weiter beschreiten. Jetzt hat ihre Bürde Macht über sie genommen. Die Läuterung hat nicht funktioniert. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Dann wünschen wir ihr in dem Fall doch nur das Beste auf dem Weg. Dann vernichten wir sie doch ganz kurz. Die Arme, die Arme. Ist mit ihrer Bürde nicht klar gekommen, sie hat sich davon überrempeln lassen. So, ne? Nice, 120% haben wir schon mal. Das läuft doch gut. Das läuft doch gut. So, erledigt. Retten wir sie damit jetzt wieder? Schaut doch um, Jünger. Früher oder später sind wir alle zum Scheitern verdammt. Nein, die ist... Das kann ich glauben. Geht. Die Loyalität erwartet euch, Akolyt. Ich muss jetzt das bei Paragon in Kenntnis setzen, einen Akolyten zu verlieren und das am Ende ihrer Prüfung. Schade. Sie hat es in dem Fall nicht überstanden. Die letzte Prüfung, wie es tönt hat. Oh Mann, wie es aussieht, ist das recht schwierig für die, he? Mit den Erinnerungen und mit den Bürden zu klarkommen. Viele sind gefallen. Dann hoffe ich doch, dass die das irgendwie... Loyalität bemüht sich ja. nach Kräften, sie wieder auf den Weg zu bringen. Ja, du, ich weiss es, was du meinst, aber es gibt halt Menschen, die können nicht so leicht mit ihrer Vergangenheit abschliessen. Eridia, Hand der Reinheit. Templinor, Quiz beenden, Quiz beenden. Findet Jünger Nikolon. Dafür kommen wir neue Gürtel über. Nice. Mit 5 Beweglichkeit, 12 Ausdauer, 6 kritisch und 15 Vielseitigkeit. Nice, nice, nice. Bitte seht nach, ob es Nikolon gut geht. Also, wir gehen am Nikolon anschauen, wie es am Nikolon so geht. Schauen wir mal, wie es am Nikolon so geht. Nikolon, wir kommen. Also leveln tun wir recht langsam. Leveln tun wir wirklich recht langsam. Aber, es lohnt sich. Es lohnt sich. Die ganze Geschichte mitbekommen. Schauen, was so los ist. Bin ich da richtig? Nein, ich bin völlig falsch. Wo hat sich denn der Jünger versteckt? Da hinten oben. Okay, let's go. Uther. Es ist eure Wahl. Ihr wisst, wie ihr uns findet. Welcher Uther? Uther? Okay. Was? Oh. Kann ich... Eridia hat mich gebeten, euch aufzusuchen. Let's go. Du Nudler bist spät und wer ist das gewesen, der Uther? Uther kenne ich wirklich nur einen, und zwar Uther der Lichtbringer. Der ist aber schon länger verstorben. Und es wäre gerade mega komisch, wenn der jetzt würde auftauchen. Uther der Lichtbringer. Der Ich bin Lehrer. nicht der einzig Unzufriedene. Wieso sind die denn alle so unzufrieden? Weil ihr eure Seele müsst läutern. Tempel an. All diese Aspiranten. Ihr Leid. Kann ich bei eurer Meditation helfen? Ja, sie leidet schon, ja. Das sehe ich auch. Aber wie es aussieht, weil sie einfach nicht damit klarkommen, mit der Vergangenheit abschließen, was sie. Ich ertrage diesen Anblick nicht. Ich. Ach komm, chill dein Leben. Wie es aussieht, ist der auch nicht mehr so ganz auf Tanne. Aber ich meine, es tönt doch nicht so dumm, dass man sagt, hey, ihr seid jetzt tot und ihr müsst jetzt einfach können loslassen. Er geht, muss ich ihm hinten an. Hä? Nein, ich werde hier gebraucht. Ich muss stark sein. Aber nochmal zurückkommen, der Uther Lichtbringer war der alte Lehrer vom Arthas, bevor er zum Todesritter geworden ist. Ist trotzdem sein Lehrer gewesen und ist vom Arthas niedergestreckt worden. Es gibt ja auch ein Video dazu, wie er in den Schlund reinrührt. Darum bin ich auch guter Hoffnung, dass der Arthas sogar wieder zurückkehrt. Weil ich halt ein mega Fan bin von ihm. Darum mal schauen, ob das der Uther war. Weil das ist wirklich der einzige Uther, wo mir gerade so in den Sinn kommt. So, let's go, komm. Was ist das für ein Gefühl? Nein! Ah, der Typ, der ist voll im Übergehen. Wieso? Wachsende Agonie. Was ist denn Agonie? Dann tun wir ihm da schnell die Agonie austreiben. Let's go. Sie kann mich retten. Sie kann mich retten. Der ist voll im Übergehen. Oh, ich war in Gedanken. So, wir haben dich eskortiert. Jünger, stimmt etwas nicht? Okay, wir haben ihn zurückgebracht. Wir könnten unsere Quest beenden. Aber wisst ihr was? Mit unserem geilen neuen Gewand, das wir hier haben, von der Passion, von der Einheit, bevor wir sind betteln, würde ich an dieser Stelle sagen, wir machen doch mal einen kurzen Cut und sehen uns in dem Fall in der nächsten Folge wieder, wenn es wieder heisst, eine Runde World of Warcraft mit eurem Schweizer. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Daumen nicht vergessen, Abo nicht vergessen, einen Kommentar, wenn ihr irgendetwas dazu melden wollt. Besonders wegen dem Uther, wenn ihr etwas dazu wisst, das würde mich tierisch wundern, das können wir wirklich liebend gerne in die Kommentare schreiben. Danke vielmals fürs Einschalten, wir sehen uns in der nächsten Folge. Bis dann und ciao!